So. Ding ich das auch wieder. Oh, fuck. Oh mein Gott. Das ist scheiße gsi. Ich weiß nicht, vielleicht verlieren wir jetzt gerade alle unsere Gegenstände. Oder. Jo. Egal, wir laufen. Es ist ja gerade dort. Oh mein Gott. Ja, da meine ich mit böse Überraschungen. Und dort oben hockt noch ein Zombie. Das ist doch auch schön. Aber jetzt haben wir so viel Erde. Und da sind unsere Kerzen. Oh mein Gott. Ah, shit. Haben wir alles? Eisen. Ich glaube, wir haben alles. Und der Sepp Zombie dort, den fackeln wir jetzt gleich ab. Den fackeln wir jetzt gleich ab. Er hat's verdient. Er hat's verdient. Ich sehe, dass er uns nicht angreift. Sonst würde ich das nicht machen. Ja, gut. Okay. Du willst echt. Du willst brennen, hä? Da, Mann. Da. So killt man am einfachsten Zombies. Und auch Creeper. Geht zwar ein bisschen länger, aber es ist effektiv. So, ja, so wie vorher sieht es aus, wenn man stirbt. Wir sind zurück in unserem sicheren Häuschen. Haben eine Feder mitgebracht. Wir können uns jetzt einen Bogen machen, was wir auch gerade machen. Da können wir eh nicht brauchen. Leicht graue Wolle, okay. Dirt. Holz, ja, Holz. Und ja, ein bisschen Ordnung könnten wir noch machen da. Ja, da machen wir da eine. Tue da immer so gern so ein bisschen stapeln, dann sieht man immer grad auf einen Blick, ob man noch alles dabei hat oder ja. Ihr wisst schon, was ich mein, glaub ich. Glas hat's noch gegeben. Dann hauen wir da noch das Eisen rein. Und dann machen wir mal den Bogen. Jetzt weiss ich nicht mehr ganz, ist das so gewesen? Jawohl, so ist es gewesen. Gut, so machen wir einen Bogen. Pfeil, können wir Pfeil machen? Ah, na toll. Nee, natürlich nicht. Aber da gibt's einen Trick. Wenn wir schon grad so viel haben. Ah, da gibt's schon einen. Sehr schön. Ein Pfeil gibt's mal. Mit der Feder. Am besten. Ach komm. Yes. Number 2. Entweder oder gibt's ja, einen scharfen Stein oder eben Dreck oder Gravel, weiss ich nicht. Ich glaub, ja, Gravel, komm, es liegt mir auf der Zunge. Ah, egal. Gravel sind Kiesel, Kiesel, genau. Okay, also oben drauf Flint, dann kommt Stock und dann kommt Federe. Da gibt 4 Arrows. Jetzt haben wir 8, das ist sehr schön. Sehr schön. Gar nicht gewusst, dass da 4 gibt. Ja, wir lernen immer weiter. Für den Fall, jetzt haben wir eine zweite Waffe. Oder besser gesagt, eine dritte. Das heisst, es schiebt sich nochmal alles um uns. Weil auf 1 und 2, die kann man schnell zugreifen. Und es wird auch schon Tag, sehr schön. Und der Gravel mal wieder da rein und Federe und Sticks behalten wir mal. Was könnte man noch? Ich glaub, als nächstes gehen wir mal Holz sammeln, weil das kleine Häuschen, es ist zwar schon hübsch, aber naja. Niemand da? Gut. Dann bau. Oh, schwarzes Schaf. Oder besser gesagt grau, da ist nicht Creeper. Creeper? Du hast es vor umgebracht. Du, hä? Du. Ja, du. Du, ja, du. So, Schießpulver. Schießpulver ist gut für TNT. Ist noch irgendwo ein Creeper? Nö, glaube nicht. Der große Baum muss jetzt leider dran glauben. Ich kann ihn neu pflanzen. So. So, Holz, Holz, Holz. Wir brauchen mehr Holz. Wir haben ein großes, großes Haus. Okay. So. Dann tun wir da noch. Oh, jetzt wäre. Das war. Ich bin schon ein bisschen Holzmann, also. Wörtlich gesagt. Manchmal sollte man den Dreck einfach dabei haben. Schießwohl. So. Go, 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 go. Wir sind jetzt auch schon wieder am Ende von dem 20-minütigen Let's Play. Ja, ich glaube, es sind 20 Minuten. Und ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir sind einmal verreckt. Wenn ich eigentlich im ganzen Let's Play nicht vorgehabt habe, aber naja, manche Welten sind ja einfach fies. Und wenn man aus Versehen auf Escape kommt, das ist halt aus anderen Spielen, da kann man halt auch nicht. Ey, soll da? So, da kann man halt auch nichts dagegen machen. Ja. Holz. Also mir gefällt's Let's Play. Ah, wenn ich nicht würde von Sachen runterfallen. Lach. Nee, es ist lustig und es macht Spaß da. Man kompilieren und Text schreiben und ja. So, jetzt haben wir dann bald alle. So, da sind alle gewesen. Da sieht man da, dass sich der Baum jetzt auflöst. Da hat's dort hinten noch einen. Ich glaub, dort hat's noch einen. Wieso nehme ich auf? Doch, dort hinten hat's noch einen. Aber dort können wir nicht hin. Gut. Holz, Holz, Bäume. Ja, da ist noch. Da ist noch ein. So, da ist es gsi. Dann Wort. Danke fürs Zuschauen. Beende jetzt auch der Let's Play. Also die Folge, nicht das Ganze. Und bis zum nächsten Mal, hoffe ich. Tschüss.